Smacznik pirogow. Smacznik pirogow. Smacznik pirogow. Ich möchte eigentlich allen Menschen eine schöne Zeit wünschen und Frieden wünschen und eine gute Zeit. Was soll man sich noch großartig wünschen? Frieden und Freude. Ein bisschen mehr Demokratie. Dass sie die Flüchtlinge mehr aufnehmen, die tun keinem was. Was würde ich essen? Kapusta Z-Grochen. Smacznik pirogow. Zupadribova. Das hört sich ja gut an. Baczoskiami. Wir wünschen euch ein schönes Weihnachtsfest. Alles Gute und Gesundheit fürs neue Jahr. Darf ich erst mal durchziehen? Ich wünsche euch alles Gute und eine schöne Weihnachtszeit und auch für die Zukunft alles Gute. Bleibt bei uns. Dass sie genauso wie Heils mit dem Lachen morgens ausstehen. Dass sie immer positiv denken. Ich versuche es auch jeden Tag, auch wenn es schwer ist. Und lasst uns durch die Politik nicht entzweien, sondern vereinen und bleibt gesund und bunter. Alles Gute für euch. Der Schollekt schon. Fischst, Kiko, Nailabschäge. Nee. Nee. Schwierig. Schwierig. Fischkelo. Nailabschäge. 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 Nailabschäge.